Herzlich willkommen zu «Zusammen im Zentrum», das Talkformat von der Plattform J. Das ist mein erstes Gespräch im 2026 und mein Gast tut sich jetzt gerade mal zuerst musikalisch vorstellen. Cool. Herzlich willkommen, Chrigu Blaser. Merci vielmals. Ich muss mir hier in der Musikszene nicht gross vorstellen. Du bist weit bekannt, machst 80 Konzerte, habe ich recherchiert, pro Jahr. Das ist viel. Und startest jetzt mit deinem Projekt Guitar Explosion. Da geht es um drei Herren, die wir alle kennen. Das ist der Eric Clapton, der J.J. Cale und der Mark Knopfler, wie man es in Englisch sagt. Mark Knopfler, genau. Erzähl doch selber gerade, was es alles auf sich hat mit dem Projekt. Genau, die drei Gitarristen gehören wirklich zu meinen absolut favorite Guitar Players. Es sind auch Gitarristen, eigentlich, die ich schon als kleiner Gil wahrgenommen habe und sehr gerne gespielt habe. Gerade Clapton, Knopfler hat mich immer sehr fasziniert da. Und J.J. Cale natürlich auch mit seinem Laid-Back-Sound.